Kunde erzählte mir von ihrem Traum gestern Abend. Mama, kann ich dein Erbe bekommen? Natürlich, das Spielzeug im Haus, das Hundefutter, Mamas Bankkarte. Du bist Mamas kleiner Hund, lebe länger als ich, das Erbe gehört natürlich dir. Was? Erbt der Hund? Stirbt Mama? Nachdem Mama gestorben ist, wird das Erbe dir gehören. Dann will Ella kein Erbe. Ella will Mama. Heute hat Ella ein paar Barthaare verloren. Mama, sammel sie schnell auf. Du kannst sie zum Wünschen verwenden. Warum bist du so aufgeregt, dass du heute Barthaare verloren hast? Wenn Ella zuerst stirbt, ist das mein Erbe. Alle Wünsche gehören Mama.